Hinter dieser Serviceklappe finden Sie den Wassertank. Die rote Öffnung ist lediglich zum Reinigen. Zum Auffüllen, Deckel lösen und den Überlaufschutz einhängen. Nachdem der Schlauch weit genug im Tank ist, kann der Wasserhahn geöffnet und der Füllvorgang begonnen werden. Hinweis, Füllvorgang niemals unbeaufsichtigt durchführen. Wichtiger Hinweis, zum Auffüllen des Frischwassertanks wird ein handelsüblicher Gartenschlauch benötigt. Aus hygienischen Gründen bitten wir Sie um die Mitnahme eines eigenen Wasserschlauch. Tipp, bitte denken Sie an verschiedene Anschlussadapter für den jeweiligen Wasserhahn an Ihrem Reiseziel.